Es war einmal ein junges Mädchen, das so schmutzig von der Arbeit war, dass man es Aschenputtel nannte. Ihre Stiefschwester, garstig und schwarz von Herzen, war neidisch auf ihre Schönheit und verspottete es, wo sie nur konnte. Es begab sich, dass der Prinz ein Fest anstellte, zu dem alle schönen Jungfrauen des Landes geladen waren. Auch Aschenputtel konnte sich mit Hilfe eines Zaubers in schöne Gewänder kleiden und machte sich auf zum Schloss. Bezaubert von Aschenputtels Schönheit forderte er sie zum Tanz auf und machte sie damit zur glücklichsten Maid im ganzen Königreich. Sodann schlug es Mitternacht. Der Zauber verblasste und sie floh in die Nacht hinaus. Ruckedigu, Ruckedigu, Blut ist im Schuh. Der Schuh ist zu klein, die echte Braut sitzt noch daheim. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie noch heute. Thank you.